أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Es werden Ereignisse über die Zeit nach der Schlacht von Chaiber erwähnt. Ein Ereignis davon ist die Versöhnung mit den Bewohnern von Dhamma. Dhamma war eine bekannte Stadt auf dem Weg von Medina nach Syrien und lag etwa 400 Kilometer von Medina entfernt. Als die Juden von Dhamma über die Zustände in Chaiber, Fadak und Wadi al-Qura erfuhren, entschieden sie sich gegen eine Konfrontation mit den Muslimen und entsandten selbst Männer zu Friedensverhandlungen. Der heilige Prophet sallam, nahm dieses Angebot an und erlaubte den Juden von Dhamma mit all ihrem Hab und Gut in ihren Ortschaften zu bleiben. In diesem Zusammenhang wird auch erwähnt, dass das Fajr-Gebet verspätet verrichtet wurde. Hat Abu Huraira radiallahu anhu berichtet, dass der heilige Prophet sallam, nach der Schlacht von Chaiber zurückkehrte und die ganze Nacht hindurch unterwegs war. Als er müde wurde, machte er in der Nähe von Medina Halt, um sich auszuruhen. Er sagte zu Hazrat Bilal: Achte in dieser Nacht auf unser Gebet. Das bedeutet, er sollte ihn rechtzeitig zum Gebet wecken. Daraufhin verrichtete Hazrat Bilal so lange das Gebet, wie es für ihn bestimmt war. Das bedeutet, um wach zu bleiben, betete er die ganze Nacht hindurch Nawafil-Gebete. Währenddessen schliefen der heilige Prophet und seine Gefährten ein. Als die Zeit für das Fajr-Gebet näher rückte, stützte sich Hazrat Bilal auf sein Reittier, um sich zu drehen. Auch Hazrat Bilal radiallahu anhu wurde müde, während er an sein Kamel angelehnt war. Weder der heilige Prophet sallam noch Hazrat Bilal noch einer der Gefährten wachte auf, bis die Sonne über ihnen aufging. Der heilige Prophet sallam war der Erste, der aufwachte, und er war besorgt. Er sprach: O Bilal! Also Bilal radiallahu anhu erwiderte: O Prophet Allahs, mögen meine Eltern für sie geopfert sein. Dasselbe Wesen, das sie vom Erwachen abgehalten hat, hat auch meinen Geist davon abgehalten. Daraufhin wies der heilige Prophet an, aufzubrechen. Sie setzten sich in Bewegung, dann hielt der heilige Prophet sallam nach kurzer Zeit an, vollzog das Wusu, also die rituelle Waschung, und wies Hazrat Bilal an. Dieser sprach dann das Iqama aus und der heilige Prophet sallam leitete anschließend das Morgengebet. Der heilige Prophet leitete das Gebet nicht an dem Ort, an dem er geschlafen hatte, sondern entfernte sich ein Stück und verrichtete es dort in Gemeinschaft. Nachdem er das Gebet beendet hatte, sagte er: Wenn jemand ein Gebet vergisst, so soll er es nachholen, sobald es ihm wieder einfällt. Denn Allah, der Allmächtige, hat geboten, dass man das Gebet für sein Gedenken verrichten soll.
Es ist hier außerdem zu beachten, dass das verspätete Verrichten des Gebetes Fajr auch in Berichten über einige andere Expeditionen erwähnt wird. Einige bringen dieses Ereignis mit der Expedition von Tabuk in Verbindung, andere mit Hudaybiyah. Möglicherweise hat der Überlieferer die Ereignisse verwechselt und dieses Geschehen mit einer anderen Expedition vertauscht. Es ist aber auch möglich, dass ein ähnliches Ereignis mehr als einmal stattgefunden hat. Allah weiß es am besten. Auf der Rückreise nach Medina riefen die Gefährten laut das Takbir aus. Darüber berichtete Hazrat Abu Musa al-Ashari radhiyallahu anhu: Als wir uns auf dem Rückweg nach Medina befanden, gingen die Menschen auf eine Schlucht und begannen laut das Takbir zu sprechen. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Allah ist der Größte, Allah ist der Größte, es gibt keinen Gott außer ihm. Der heilige Prophet wies sie an, ihre Lautstärke zu senken und sagte ihnen: Ihr ruft nicht jemanden, der taub oder abwesend ist. Allah ist allhörend und stets gegenwärtig. Daher sprecht in angemessener Lautstärke. Ihr ruft den an, der allhörend ist und bei euch ist. Und der Überlieferer berichtet, dass er sich hinter dem Reittier des heiligen Propheten sallam befand. Der heilige Prophet sallam hörte ihn sagen, als er sprach: La hawla wa la quwwata illa billah. Als er dies sagte, der Überlieferer erwiderte: La hawla wa la quwwata illa billah. Daraufhin hörte mich der heilige Prophet sallam und sprach zu mir: Abdullah bin Qais. Ich sagte: Ich bin anwesend zu Diensten. Der Name von Abu Musa Ashari war Abdullah bin Qais. Ich sagte: Zu Diensten, o Gesandter Allahs. Der heilige Prophet sagte: Soll ich dir nicht einen Ausspruch nennen, der eines der Schätze des Paradieses ist? Ich sagte: Warum nicht, o Gesandter Allahs? Mögen meine Eltern für euch geopfert werden. Bitte sagt es mir. Der heilige Prophet sprach: La hawla wa la quwwata illa billah. Dies bedeutet, dass kein Mensch die Kraft besitzt, sich vor dem Schlechten zu schützen, noch besitzt in irgendein Mensch die Kraft, eine fromme Tat zu vollbringen, außer durch die Befähigung Allahs. So wies der heilige Prophet ihn darauf hin, dass es sich bei diesem Ausspruch, bei dem Satz, den er sprach, um einen erhabenen Ausspruch handelt, der einen Menschen zudem auch Allah näher bringt. Jedenfalls setzte sich die Reise nach Medina fort. Das islamische Heer, das im Monat Muharram des 7. Jahres nach der Hijra aus Medina aufgebrochen war, kehrte durch Gottes Segnungen und zahlreichen Erfolgen im Gepäck in den letzten Tagen des Monats Safar oder zu Beginn des Monats Rabiul Awwal nach Medina heim. Über die Dauer des Aufenthaltes des heiligen Propheten in Khaybar gibt es unterschiedliche Angaben. Also Ibn Abbas berichtet, dass der heilige Prophet 6 Monate in Khaybar verweilte. Während dieser Zeit soll er immer 2 Gebete zusammengeleitet haben. In einigen Überlieferungen heißt es, der Prophet sei dort 40 Tage geblieben. Die Mehrheit der Überlieferungen tendiert jedoch zu einer kürzeren Aufenthaltsdauer. Der Sieg in Khaybar offenbarte weitreichende Auswirkungen zugunsten der Muslime. Ein wesentlicher Effekt des Triumphs in Khaybar war, dass viele umliegenden Stämme in Arabien, die zuvor Komplotte gegen den Islam und die Muslime schmiedeten, nun Angst bekamen. Einige reichten die Hand zur Versöhnung, während andere ihre Sicherheit darin wussten, sich zu fügen. Dies führte zu einer höheren politischen Achtung der Muslime. Ein weiteres Ereignis des Siegs in Khaybar war, dass die Macht der Juden auf der arabischen Halbinsel nahezu erlosch. Die Juden von Medina und Khaybar galten in Arabien in hohem Maße als Symbol wirtschaftlicher und militärischer Macht. Besonders ihre Feindschaft und ihr Hass gegen den Islam war so dermaßen ausgeprägt, dass bei fast jeder großen Aggression gegen den Islam der Feind die Rückendeckung der Juden erhielt. Ein dritter wesentlicher Effekt zeigte sich in einer sehr positiven Auswirkung auf die wirtschaftliche Lage der Muslime in Medina.
Hazrat Aisha, Hazrat Abdullah bin Umar und weitere Gefährten berichten, der Sieg von Khaybar war der Wendepunkt, nachdem wir uns endlich wirklich satt essen konnten. Davor war ihre Lage so, dass sie sich nicht einmal so viel hatten, um sich satt essen zu können. Nach den Ereignissen von Khaybar verfügten die Muslime über so viele Vorräte an Lebensmitteln, dass sie nun ihren Ansar-Brüdern all jene Besitztümer und Anteile zurückgaben, die diese ihren Muhajir-Brüdern überlassen hatten, als sie einst in Armut und materieller Not von Mekka ausgewandert waren. Diesbezüglich gibt es eine unterhaltsame Überlieferung von Hazrat Anas, in der auch die Einzelheiten hierzu vorkommen. Er berichtet, als die Auswanderer, also Muhajirin, von Mekka nach Medina kamen, befanden sie sich in einem Zustand ohne jeglichen Besitz. Die Ansar, also die Bewohner in Medina, waren hingegen Landbesitzer und verfügten über Vieh und Vermögen. So teilten die Ansar jedes Jahr die Hälfte ihrer Fruchternte mit den Muhajirin. Die Mutter von Hazrat Anas bot dem heiligen Propheten ihren Dattelbaum an, der viele Früchte trug. Der heilige Prophet zusammen gab diesen Baum an Ayman weiter. Er behielt ihn also nicht für sich, sondern gab ihn Ayman. Als nun die Muhajirin nach der Rückkehr von Khaybar den Ansar ihre Besitztümer zurückgegeben hatten, gab auch der heilige Prophet zusammen der Mutter von Hazrat Anas den Dattelbaum zurück. Hazrat Anas Rezitalanhu schildert, als ich Ayman darüber informierte, dass wir diesen Baum nun zurückerhalten haben, antwortete sie, dass sie ihn auf keinen Fall zurückgeben würde, da der heilige Prophet ihn ihr gegeben habe. Vielleicht wollte sie ihn aufgrund ihrer Liebe zum heiligen Propheten nicht zurückgeben oder weil der Prophet ihr den Baum persönlich gewährt hatte, was nun der Grund auch sah. Sie sagte jedenfalls, ich werde ihn nicht zurückgeben. Anas ging zum heiligen Propheten zusammen und erzählte ihm von der Situation. Dann sagte der heilige Prophet zusammen zu Hazrat Ayman, Ayman, gib diesen Baum zurück. Im Gegenzug werde ich dir so und so viele Bäume geben. Doch sie weigerte sich weiterhin. Sie sagte, dieser Baum war der erste, den ihr mir gegeben habt und daher sehr segensreich. Ich werde ihn nicht abgeben. Schließlich jedoch, als der heilige Prophet ihr im Gegenzug 10-mal so viele Bäume versprach, gab sie den Baum zurück. In der Chronik wird auch eine Expedition erwähnt, die als Ghazwa Zat Riqa bezeichnet wird. Diese Expedition wird ebenfalls als Ghazwa Muharib, Ghazwa Banu Salba und Ghazwa Banu Anmar bezeichnet, da sie von diesen Stämmen hervorgerufen wurde. Die Schlacht oder Expedition von Zat Riqa wurde auch als Schlacht Zat Ajib genannt, weil in dieser Schlacht sehr viele mysteriöse Ereignisse, also Wunder, geschehen sind. Ein Grund für den Namen Zat Riqa lautet, dass es in dieser Gegend einen Baum oder einen Berg gab, dessen Name Zat Riqa war. Deshalb wurde diese Expedition Zat Riqa genannt. Ein weiterer Grund für den Namen, den Abu Musa Ash'ari erwähnt, ist, dass die Gefährten sehr wenige Reittiere hatten. Sie selber waren auch 6 Personen, die auf ein Reittier reisen mussten und sich abwechseln mussten. Da der Boden sehr steinig war, haben sich die Gefährten an ihren Füßen verletzt und sie verbanden zerrissene Kleidung über ihre Füße. Auch die Füße von Abu Musa Ash'ari wurden nicht nur verletzt, sondern auch die Fußnägel wurden verletzt. Weil Kleidungsfetzen Riqa genannt werden, wurde diese Schlacht als Zat Riqa, also als Schlacht der Kleidungsfetzen genannt. An einer anderen Stelle heißt es, dass die Erde, auf der diese Schlacht gekämpft wurde, unterschiedliche Farben hatte. Eigentlich gesagt, dass es in dieser Schlacht Pferde mit unterschiedlichen Farben gab. Einige sagen, dass in dieser Schlacht die Flaggen aus unterschiedlichen Kleidungsstücken gefertigt wurden, deshalb diese Schlacht Zat Riqa genannt wird. Einige sagen, dass es aufgrund dem Versammeln verschiedener Völker Zat Riqa genannt wird. Ein Name dieser Schlacht ist auch Salatul Khawf, also das Gebet der Furcht und Angst, weil in dieser Schlacht das Gebet Al-Khawf verrichtet wurde. Es gibt einen Disput
Unstimmigkeiten über das Datum dieser Schlacht. Gemäß den Geschichtsbüchern wurde diese Schlacht im 4. oder 5. Jahr nach der Hijra gekämpft. Ibn Hisham überliefert von Ibn Ishaq, dass diese Schlacht im 4. Jahr nach der Hijra datiert wurde, also 3 Monate nach der Schlacht von Banu Nazir. Gemäß Ibn Sa'd wurde die Schlacht im 5. Jahr nach der Hijra gekämpft, wohingegen Imam Bukhari aufgrund einer verlässlichen Referenz diese Schlacht nach dem Sieg in Khaybar im 7. Jahr nach der Hijra datiert hat. Die verlässliche Referenz von ihm lautet, dass in dieser Schlacht also Abu Musa Ash'ari gekämpft hat. Und also Abu Musa Ash'ari ist nach dem Sieg von Khaybar zum Muslim geworden. Deshalb spricht das eher dafür, dass diese Schlacht tatsächlich im 7. Jahr nach der Hijra stattfand. Also Mirza Bashir Ahmad hat am Ende des Buches Sirat Khatam al-Nabiyyin, wo er die Themen für das nächste Band geschrieben hat, die Schlacht von Zat-ul-Riqa nach der Schlacht von Khaybar im 7. Jahr nach der Hijra gelistet. Ein Grund für diese Schlacht war, dass im Gebiet von Najd einige Leute nach gewissen Zeitabständen durch Überfälle und Raub über die Reisenden belästigten. Da diese Leute sich nicht an einem Ort aufhielten, war es sehr schwer, sie zu fassen. Der heilige Prophet entschied sich dafür, gegen diese Menschen gründlich vorzugehen. Der zweite Grund für diese Expedition wird beschrieben, dass eine Person mit Handelskarawane nach Medina kam und die Menschen in Medina von ihm einiges abkauften, als er fing an zu den Muslimen zu sagen, die Banu Anmar und die Banu Salba haben einen Heer gegen euch bereitgestellt, doch ihr seid in Unkenntnis darüber. Der heilige Prophet erfuhr davon und er nannte jemanden als Emir in Medina und bereitete sich davor vor. Ibn Ishaq berichtet, dass Hazrat Fadi als Vertretung bestimmt wurde. Ibn Sa'd und Ibn Hisham berichten, dass Hazrat Usman als Vertretung bestimmt wurde. Über den Zustand und Ereignisse dieser Schlacht heißt es, dass der heilige Prophet sallam, mit 400 Männern aus Medina marschiert ist und gemäß anderen Quellen mit 700 oder 800 Männern losmarschiert ist und im Tal Shukra angekommen ist. Der Tal Shukra liegt 2 Reisetage von Medina entfernt. Dort verweilte der heilige Prophet zusammen einen Tag und entsandte einige Truppen in verschiedene Richtungen. Bis zum Abend kamen alle Truppen zurück und sagten, dass sie niemanden gesehen hätten und sie verwischten ihre Spuren. Dann gingen sie mit dem heiligen Propheten zusammen los, bis sie den Ort Nachl erreichten. Der Ort Nachl liegt etwa 62 Meilen von Medina entfernt. Als sie die Völker erreichten, fanden sie dort außer ihrer Frauen niemanden. Die Frauen wurden festgenommen. Einige Historiker haben dies nicht erwähnt, dass die Frauen festgenommen wurden. Und die Beduinen, die sich dort befanden, sind dann auf die Berge, haben sich auf den Bergen zurückgezogen und schauten von dort alles zu. Also die Männer sind weggerannt und die Frauen sind dort geblieben. Einige sind der Meinung, sie wurden gefangen genommen, aber die meisten sind der Meinung, dass sie nicht gefangen genommen wurden, die Frauen, die vor Ort waren. Also Jabir berichtet, dass der heilige Prophet sallam, in Nachl, ein Ort ist das, in der Nähe von Zat-ul-Riqa, dort gegen die Ghatfan kämpfte. Es kam nicht zu einem Kampf, doch man stand sich gegenüber und hatte die Angst, dass der andere jederzeit angreifen kann. Und es war auch die Angst, dass der Feind jederzeit die Muslime angreifen könne. Weil diese Angst bestand, bis zum Gebetszeit. Und der heilige Prophet sallam, verrichtete das Salatul Khawf, das Gebet der Angst. Ein Gebet, in der einige in der ersten Raka zusammenkamen, dann zurückgingen und für die zweite Rakat dann die andere Gruppe, nächste Gruppe kam und mit dem das Gebet verrichteten. Auch in der Surah Nisa, dem Heiligen Koran, wird es erwähnt, dass in einem solchen Zustand, wie dort das Gebet zu verrichten ist, damit der Feind nicht angreifen kann.
Baqi hat von Hazrat Jabir überliefert, dass der heilige Prophet sallam das Zuhr-Gebet verrichtete. Die Ungläubigen wollten die Muslime angreifen und sagten, lasst sie. Danach gibt es ein Gebet, das ihm lieber ist als seine Söhne. Also Gabriel kam zum heiligen Propheten sallam und informierte ihn über die Pläne des Feindes. Er sagte, dass auch im nächsten Gebet die Feinde angreifen werden. Das ist eine Überlieferung, dass also Jibrail über die Pläne der Feinde informierte. Der heilige Prophet leitet das Salatul Khawf. Und es wird berichtet, dass es das erste Salatul Khawf, was verrichtet wurde. Der Exeget von Bukhari, Allama Badruddin Ani, schreibt, über das Namaz-e Khawf gibt es Differenzen. Das ist, in welchem Jahr es zuallererst verrichtet wurde. Die meisten Gelehrten sind der Meinung, dass es in Satarika-Expedition verrichtet wurde, zum ersten Mal. Über das Jahr gibt es Unterschiede unter den Gelehrten. Einige meinen 4, manche 5, manche 6 Hijra. Gemäß einer Aussage wurde das Namaz-e Khawf, Badrul Maut, vorher verrichtet. Im Monat Shawwal im 4. Jahr nach der Hijra. Zu diesem Zeitpunkt gibt es auch ein Ereignis, wie eine Person die Sahaba angriff. Der heilige Prophet hat in einer Nacht Halt gemacht und der Wind wehte sehr stark. Der heilige Prophet sagte den Gefährten, wer ist es, der heute Nacht für uns Wache stehen wird? Hazrat Abbad bin Bishr und Hazrat Ammar bin Yasser stellten sich hin und sagten, O Prophet Allahs, wir werden für sie Wache stehen. Beide stellten sich darauf hin. Hazrat Abbad bin Bishr sagte zu Hazrat Ammar bin Yasser, den ersten Teil der Nacht würde ich wach halten, und sagte ihm, dass er dann schlafen gehen kann. Und in der letzten Nacht solle er das dann machen, damit ich schlafen kann. So taten sie es dann. Hazrat Ammar bin Yasser ging schlafen. Hazrat Abbad bin Bishr stellte sich auf und verrichtete das Gebet im Stehen. Während er das Gebet verrichtete, wird erwähnt, dass ein Feind plötzlich kam, ihn bemerkte. Er sah den Schatten von Hazrat Abbad bin Bishr, dass er sich bewegte, während er im Gebet war. Er dachte sich, dass er eine Person der Muslime ist, die gerade Wache steht. Er startete einen Pfeil auf ihn, weil er ein Feind von ihm war. Also Abbad bin Bishr wurde im Körper getroffen von dem Pfeil. Er war ja noch im Gebet und nahm den Pfeil aus seinem Körper raus und schmiss ihn weg. Er hat nicht das Gebet beendet, sondern hat weiterhin das Gebet verrichtet. Dann griff er mit einem zweiten Pfeil an. Auch dieser wurde getroffen und diesen entnahm er auch raus. Als er dann das dritte Mal mit einem Pfeil auf ihn stoß, blutete Hazrat Abbad bin Bishr sehr stark. Er beendete das Gebet und weckte Hazrat Ammar bin Yasser auf. Als er die zweite Person sah, rannte er sofort weg. Hazrat Ammar bin Yasser sah Hazrat Abbad bin Bishr verletzt und sagte, wieso hast du mich nicht zuvor aufgeweckt? Er sagte, im Gebet habe ich die Surah Al-Kahf verrichtet. Und ich wollte nicht, dass ich das beende. Das ist eine besondere Bindung mit Gott, der Gefährten des heiligen Propheten, einen Genuss, den sie im Gebet verspürten, egal wie schlimm sie verletzt wurden. In einigen Überlieferungen wird auch erwähnt, dass der Pfeil Hazrat Ammar bin Yasser traf. Nach dieser 15-tägigen Expedition ging der heilige Prophet zurück nach Medina. Und Joal bin Suraka schickte er nach Medina, damit er die Medinenser informiert. Es wird von Hazrat Jabir überliefert, als der heilige Prophet an dem Ort Sarar verweilte, der etwa 3 Meilen von Medina entfernt lag, befahl er, die Kamele zu schlachten. Dort verweilte er den ganzen Tag und die Muslime waren ebenfalls mit ihm.
Als der heilige Prophet sallam die Abendstunde erreichte, also die Abendzeit eintrat, betrat er Medina und wir waren ebenfalls mit ihm. In diesem Feldzug zeigten sich auch einige Wunder, wie bereits zuvor erwähnt wurde. Daher wird diese Expedition auch als die Expedition der Wunder bezeichnet. Eines der bekanntesten Ereignisse ist, dass ein Feind gegenüber dem heiligen Propheten sallam sein Schwert richtete. Also Jabir bin Abdullah berichtet, wir gingen mit dem heiligen Propheten auf einen Feldzug in Richtung Najat. Zur Mittagszeit gelangten die Menschen in ein sehr dorniges Tal. Der heilige Prophet machte Rast und es war die Mittagszeit. Die Menschen begaben sich hier und dort auf der Suche nach Schatten unter den Bäumen. Und der heilige Prophet sallam verweilte unter einem Akazienbaum. Er hängte sein Schwert auf. Also Jabir sagte, wir schliefen eine Weile, dann sahen wir, dass der heilige Prophet uns rief. Wir kamen zu ihm und siehe da, bei ihm saß ein Beduine. Der heilige Prophet sallam sagte, dieser Mann hat mein Schwert ergriffen, während ich schlief. Als ich aufwachte, war er gezogen in seiner Hand. Er sagte zu mir, wer wird dich jetzt vor mir retten? Ich antwortete, Allah. Da steckte er das Schwert in die Scheide zurück und er ist es, der hier nun sitzt. Der heilige Prophet verhängte keine Strafe über diesen Angreifer. Der Name dieses Mannes wird als Rodas bin Haris angegeben. Einige berichten, sein Name sei Rodak gewesen. Andere nannten ihn Mureres. Über diesen Mann wird auch überliefert, dass er den Islam angenommen habe, während andere berichten, dass er den Islam nicht angenommen habe. Jedoch versprach dem heiligen Propheten künftig nicht mehr feindlich gegenüberzutreten. Ein weiteres Ereignis, bei dem gegenüber dem Propheten ein Schwert gezogen wurde, findet sich ebenfalls in den Überlieferungen wieder. Dabei wird berichtet, dass ein Mann namens Dusur den heiligen Propheten angreifen wollte. Einige Gelehrte sind der Ansicht, dass beide Überlieferungen dasselbe Ereignis sind. Andere meinen, es handele sich um zwei verschiedene Vorfälle. Das Ereignis des Angriffs durch Dusur ereignete sich im 3. Jahr nach der Hijra bei der Rückkehr vom Feldzug Si-Amr oder vom Feldzug gegen Banu Ghatfan. Es geschah folgendermaßen. Als die Götzendiener den heiligen Propheten alleine an einem Ort liegen sahen, gingen sie zu ihrem Anführer Dusur. Er war der mutigste unter ihnen. Sie sagten zu ihm, zum jetzigen Zeitpunkt liegt Mohammed ganz allein. Dies ist deine Gelegenheit, ihn zu erledigen. In einer Überlieferung heißt es, dass Dusur, als er den heiligen Propheten dort allein liegen sah, sagte, wenn ich Mohammed jetzt nicht töte, soll Allah mich selbst vernichten. Das sagte er und machte sich mit gezogenem Schwert auf den Weg und trat direkt an das Haupt des heiligen Propheten heran. Plötzlich sprach er ihn an und sagte, wer kann dich heute von mir retten? Oder wer kann dich jetzt von mir retten? Der heilige Prophet sagte ziemlich ruhig, Allah wird mich vor dir retten. Da stützte Dusur zu Boden und das Schwert fiel aus seiner Hand. Der heilige Prophet hob sogleich das Schwert auf und sprach zu ihm, und jetzt, wer wird dich von mir retten? Dusur sagte, La, niemand kann mich retten. Und ich bezeuge, dass es keinen Gott gibt außer Allah und dass Mohammed der Gesandte Allahs ist. Er sagte weiter, bei Allah, künftig werde ich niemals gegen dich eine Truppe versammeln. Er versprach es, der heilige Prophet gab ihm sein Schwert zurück. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass Dusur zum heiligen Propheten sagte, bei Allah, sie sind gütiger als ich. Der heilige Prophet sagte, Ana hakku bizalika minka. Ich bin berechtigter dazu, Güte zu erweisen als du. Dusur kehrte dann zu seinem Volk zurück, jedoch war er völlig verändert. Er begann seinem Volk den Islam zu verkünden. Dusur erzählte auch das Ereignis, was mit ihm passiert war und wie er gefallen ist. Er beschreibt das Ereignis des Fallens folgendermaßen.
Ich sah dort einen eine Art Wesen. Als ich dort auf einem Schwertgehänge stand, sah ich, dass ein sehr großer Mann dorthin kam. Er stieß mich und ich fiel auf den Bauch. Dann erkannte ich, dass es kein Mensch war, sondern ein übernatürliches Wesen. Deshalb sprach ich sofort, dass es keinen Gott außer Allah gibt und Mohammed der Gesandte Allahs ist. Er sagt bei Allah, ich werde mich nie mehr außer mit ihnen bewegen. Danach begann er sein Volk zum Islam einzuladen. Es wird auch ein Vorfall mit einem Vogel berichtet. Also Jabir Raziyallahu anhu überliefert, wir waren mit dem heiligen Propheten sallam unterwegs. Ein Gefährte brachte einen Vogelküken und die Mutter oder der Vater des Vogels, einer von beiden, kam und warf sich vor dem Gefährten nieder. Also vor dem Gefährten, der das Kind gefangen hatte. Also das war der Vater oder die Mutter des Vogels, der sich vor dem Gefährten niederfiel. Er sagt, ich schaute, dass die Leute sich wunderten, was passiert sei, dass dieser Vogel selbst hergekommen sei. Dann sagte der Heilige Prophet zusammen, wundert ihr euch etwa über diesen Vogel, wie er sich für sein Kind opfert? Ihr habt sein Kind gefangen genommen und er hat sich selbst geopfert. Der Heilige Prophet sagte bei Allah, euer Herr ist barmherziger zu euch als dieser Vogel zu seinem Kind. So wie dieser Vogel gekommen ist, sein Kind zu retten, so ist Allah barmherziger mit euch. Es gibt auch die Begebenheit über die Heilung eines besessenen Kindes. Also Jabir erwähnt das. Bezogen mit dem heiligen Propheten sallam zur Schlacht von Zat Riqa. Eine Frau aus einem Dorf kam mit ihrem Kind und sagte, O Prophet Allahs, das ist mein Sohn und der Satan hat ihn befallen. Das heißt, er hat epileptische Anfälle. Der heilige Prophet sallam öffnete seinen Mund, legte seinen Speichel hinein und sagte, O Feind Allahs, gehe fort. Ich bin der Gesandte Allahs. Diese Worte wiederholte der heilige Prophet sallam dreimal, dann sagte er, nehmt diesen Jungen. Er wird diese Krankheit nie wieder bekommen. Eine weitere Begebenheit mit den 3 Straußeneiern wird erwähnt, also Jabir berichtet. In der Schlacht von Zat Riqa brachte Uqba bin Zaid 3 Eier, Strauß von einem Strauß. Der Prophet sagte, oh Jabir, koche sie. Ich brachte sie in eine Schale, kochte sie. Aber es gab kein Brot. Die Gefährten der Heiligen Prophet aßen sie ohne Brot und wurden davon satt. Und die Eier, sie blieben wie zuvor. Dann haben viele Gefährten daraus gegessen und wir sind weiter fortgelaufen. Zu diesem Anlass gibt es auch die Begebenheit einer Kamelstute, die sich über ihren Herrn beschwerte. Also Jabir überlieferte es, dass wir zurückkehrten von der Schlacht Zat Riqa, bis wir in der Ortschaft Sada ankamen und ein Kamel schnell eilend kam und weinte. Der Heilige Prophet sagte, wisst ihr, was dieses Kamel gesagt hat? Es spricht gerade gegen seinen Herrn und sagt, dass sein Herr ihn seit Jahren mit schwerem Last befüllt und ihn arbeiten lässt. Und nun möchte sein Herr es schlachten. O Jabir, geh zu seinem Herrn und hol ihn zu mir. Er sagte, O Prophet Allahs, ich kenne nicht den Besitzer dieses Kamels. Der Prophet sagte, dieses Kamel wird dir zeigen, wer sein Besitzer ist. Lass es frei, es wird dorthin laufen. So ging das Kamel zu seinem Besitzer. Er sagt, ich kam dorthin, brachte ihn zum heiligen Propheten und er sprach mit ihm über das Kamel. Der heilige Prophet sagte, verkaufe mir dieses Kamel. Er verkaufte es dem heiligen Propheten und der heilige Prophet ließ es in den Wald frei. An dieser Stelle gibt es auch ein Ereignis, dass Hazrat Jabir sein Kamel verlor. Hazrat Jabir berichtet,
In einer dunklen Nacht ging mein Kamel verloren. Als ich am heiligen Propheten vorbeiging, fragte er mich, was los sei. Ich sagte, O Prophet Allahs, ich habe mein Kamel verloren. Er sagte, dein Kamel steht an folgender Stelle, geh und fange es ein. Ich ging an jener Stelle, aber fand es nicht dort, kam zurück und erzählte es dem heiligen Propheten erneut. Er sagte mir dasselbe nochmal. Ich ging erneut, aber fand das Kamel wieder nicht. Also kam ich zum zweiten Mal zurück. Daraufhin sagte der heilige Prophet sehr liebevoll zu mir, komm mit mir. Der heilige Prophet ging mit mir, bis wir mein Kamel erreichten und er mir mein Kamel übergab. Es gibt auch ein Ereignis darüber, dass er ein sehr langsames Kamel hatte. Bezüglich dieser Schlacht berichtet Hazrat Jabir bin Abdullah. Ich war mit dem heiligen Propheten, als mein Kamel langsamer wurde und erschöpfte. Der heilige Prophet kam zu mir und sagte, Jabir? Ich erwiderte ja. Er fragte, was ist los? Ich antwortete, O Prophet Allahs, mein Pferd ist langsamer geworden. Er ist erschöpft und ich bin zurückgefallen. Der heilige Prophet stieg von seinem Reittier ab und fragte, hast du Wasser? Ich bejahte und brachte eine Schüssel Wasser. Der heilige Prophet pustete in dies und spritzte das Wasser auf dem Kopf und Rücken des Kamel und auch auf ihr Gesäß. Dann sagte der heilige Prophet, gib mir den Stock. Ich gab meinen Stock oder sagte, beziehungsweise ich sprach einen Ast ab von einem Baum und gab es ihm, dem heiligen Propheten. Er strich es ab einige Male damit über das Kamel und fing an, dann das Kamel mit seinem Gehstock zu ziehen. Dann sagte er, steig auf. Ich stieg auf das Kamel und sah, dass das Kamel so schnell wurde, dass ich es daran hindern musste, dem heiligen Propheten zusammen zu überholen. Er berichtet, ich fing an, neben dem heiligen Propheten zusammen zu gehen, woraufhin der heilige Prophet zusammen begann, sich mit mir zu unterhalten und fragte mich, bist du bereits verheiratet? Ich antwortete, ja. Hierauf sagte der heilige Prophet, hast du mit einer Jungfrau geheiratet oder einer Witwe? Ich antwortete, mit einer Witwe. Der heilige Prophet sagte, wieso hast du nicht eine jugendliche, junge Frau geheiratet? Du bist jung. Du hättest mit ihr einen spielerischen Umgang pflegen können, sie mit dir. Ich antwortete, ich habe Schwestern. Jabirs Vater wurde in der Schlacht von Uhud gemartert. Er hatte 7 Töchter, die die Schwestern von Jabir waren. Ich habe Schwestern und ich dachte, dass ich eine solche Frau heiraten sollte, die ihnen Trost spendet und ihre Haare zu Zöpfen flechtet und sie aufzieht. Sagte der heilige Prophet, du erreichst bald dein Zuhause. Wenn du ankommst, verfahre mit Weisheit und Vorsicht. Der heilige Prophet gab ihnen diesen Ratschlag. Dann sagte der heilige Prophet zusammen, bietest du dein Kamel zum Kauf an? Ich sagte, ja. Hierauf kaufte es mir der heilige Prophet zusammen für ein Okia, also etwa 28 Gramm Silber ab. Dann erreichte der heilige Prophet vor mir Medina und ich kam am folgenden Morgen an. Als wir zur Moschee gingen, traf ich den heiligen Propheten bei der Tür vor. Er sagte, bist du eben angekommen? Ich antwortete, ja. Er sagte, lass dein Kamel hier stehen und verrichte in der Moschee 2 Rakat des Gebets. Also ging ich hier rein und verrichtete das Gebet. Dann sagte er zum Hazrat Bilal, wiege ein Orke Silber ab und gib es ihm. Das war der Preis für das Kamel, der unterwegs vereinbart wurde. Hazrat Bilal wog es ab und gab es mir. Gab mir sogar etwas mehr. Dann wollte ich zurück. Der heilige Prophet sagte, schick Jabir zu mir. Jabir sagt, im Herzen sagte ich mir, dass der heilige Prophet mir mein Kamel zurückgeben wird und nichts war mir unerwünschter als diese Rückgabe. Der heilige Prophet sagte, behalte sowohl dein Kamel als auch den Preis. Das heißt, im Gegensatz zur Erwartung von Jabir, er dachte, dass das Kamel möglicherweise zurückgegeben werden würde und der Kaufpreis nicht zurückerstattet werden müsste. Aber der heilige Prophet sagte, behalte sowohl den Preis als auch das Kamel. Es gibt auch die Erwähnung eines Ereignisses, eines Wunders, wie aus einer kleinen Menge Wasser sehr viel wurde. Jabir berichtet, dass der heilige Prophet an einer Stelle sagte, O Jabir, mache eine Bekanntmachung zum Wusu. Ich sagte, hör zu, führt das Wusu durch. Ich hatte dies den Leuten verkündet. Wir haben zurzeit aber bestimmt nicht einmal einen Tropfen Wasser in der Karawane. Der heilige Prophet sagte, gehe zu diesem und jenem Ansari und schau, ob etwas in seiner Tasche ist.
Er berichtet, er sei dorthin gegangen und habe gesehen, dass aus einer seiner Schalen ein Tropfen tropfte, also sehr, sehr wenig Wasser vorhanden war. Wenn ich es ausgegossen hätte, hätte die trockene Stelle es aufgesaugt. Es war so wenig, dass es schwierig war, herauszukommen. Dann kam ich zum heiligen Propheten und sagte, O Prophet Allahs, ich habe nur einen Tropfen Wasser in der Schale vorgefunden, so wenig ist es. Wenn ich es ausgieße, würde die trockene Stelle es aufsaugen. Der heilige Prophet sagte, bring es mir. Ich brachte es ihm und der heilige Prophet hielt es in der Hand und sagte etwas und betete dabei. Ich weiß nicht, was der heilige Prophet dabei sagte. Dann gab er mir und sagte zu mir, O Jabir, hole eine große Wanne. Und ich holte einen großen Topf und legte es dem heiligen Prophet vor. Er hob seine Hand und spreizte sie auf und spreizte seine Finger. Das heißt, er legte, er legte seine Finger auf diesem Becken und das untere Ende der Wanne. Er sagte, O Jabir, nimm und gieße es auf meine Hand und rezitiere dabei das Bismillah und gieße alle Wassertropfen, die vorhanden sind, in meine Hand. Ich goss es über seine Hand und nachdem ich das Bismillah rezitiert hatte, sah ich, wie das Wasser wie ein Springbrunnen zwischen seinen Fingern hervorsprudelte, bis es voll war. Er sagte, O Jabir, rufe nun jeden, der das Wasser braucht. Er sagte, die Menschen tranken Wasser, bis sie sich satt getrunken hatten. Ich fragte, gibt es noch jemanden, der Wasser braucht? Dann zog der Heilige Prophet voller Hingabe seine Hand aus und die Wanne war voll. Über solche Wunder schreibt der verheißene Messias, auf dieser Stufe von Liqa, also Vereinigung mit Gott, hat ein Mensch bisweilen Eigenschaften innen, die sich jenseits der Kapazität des Menschen befinden scheinen und gefärbt sind mit der Macht des Göttlichen. Zum Beispiel warf unser Herr und Meister, der heilige Prophet, während der Schlacht von Badr, ohne ein Gebet ausgesprochen zu haben, sondern allein mit seiner spirituellen Kraft auf dem Feind eine Handvoll Kies, welche eine göttliche Kraft innewohnte, die sich auf die feindliche Streitmacht derart außerordentlich auswirkte, dass es nicht einen einzigen in jener gab, dessen Augen nicht von ihr beeinflusst wurde. Ja, die Augen von allen wurden von jenem Kies getroffen. Sie konnten nichts mehr sehen und liefen verwirrt und hilflos umher. Von diesem Wunder ist im folgenden Vers die Rede. وَمَا رَمَيْتَ وَلَا رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى. Das bedeutet, als du die Handvoll Kies warfst, da warst nicht du es, der warf, sondern es war Allah, der warf. Bedeutet, dass es göttliche Macht war, die hinter den Kulissen wirkte und das tat, was nicht in menschlicher Macht lag. Gleichermaßen wurde durch göttliche Macht ein weiteres Wunder des heiligen Propheten manifestiert. Es bezieht sich auf die Spaltung des Mondes und war auch nicht das Ergebnis eines Gebetes. Manifestiert wurde es allein dadurch, dass er mit einem mit göttlicher Kraft aufgeladenen Finger auf den Mond zeigte. Es gibt viele weitere Wunder des heiligen Propheten, die nicht von einem Gebet begleitet wurden, sondern durch seine Person manifestiert wurden, als Symbol der göttlichen Macht. Auch gibt es viele Wunder, die der heilige Prophet nur durch seine Kraft bewegte und nicht von einem Gebet begleitet wurde. Bei vielen Gelegenheiten vermehrte er das Wasser nur durch das Eintauchen seiner Finger in einen Becher Wasser so sehr, dass die gesamte Streitmacht und ihre Kamele und Pferde davon tranken, während die ursprüngliche Menge an Wasser nicht weniger wurde. Bei vielen Gelegenheiten stillte er durch Auflegen seiner Hand auf 3 oder 4 Laib Brot den Hunger von Tausenden. Einmal segnete er ein wenig Milch mit seinen gesegneten Lippen und eine Gruppe von Menschen trank davon und sättigte sich. Einmal machte er das salzige Wasser eines Brunnens durch seinen gesegneten Speichel süß. Bei einer Gelegenheit heilte er schwer verwundete Menschen, indem er auf ihre Wunden seine Hände auflegte. Zuweilen setzte er Menschen die Augäpfel wieder ein, die aufgrund einer in der Schlacht erlittenen Verletzung herausgefallen waren. Auf diese Weise manifestierte der heilige Prophet durch seine persönliche Kraft so einige Dinge, hinter der die göttliche Macht wirkte.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر